Platsch! Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, ist es Bing heute heiß. Und Flop ist auch da. Oh! Ah. Hallo, Alo! Na? Oh, Alo ist es wohl heiß. Er hat sich ein kühles Plätzchen im Schatten gesucht. Ist es schön da unten? Flop, das ist Gilly! Hm. Können wir uns ein Eis holen? Bitte! Warum nicht? Hm. Wo ist sie denn? Guck, da ist sie! Ah, na dann los! Hallo, Popsi! Los, komm, Flop, mach schnell! Oh nein! Der rote Hase! Gleich kommt der grüne Hase. Komm schon, grüner Hase, wir müssen darüber. Wir wollen ein Eis haben. Welche Sorte möchtest du heute? Ich nehme oberleckere Karotte. Und worauf hast du heute Lust? Ich glaube, ich nehme heute einen Früchtespieß. Oh, ja. Ein Langspieß mit Schokosoße drauf? Wie lecker! Allerdings. Grün! Ja, grün. Dann? Los! wo ist Gilly? Lass uns mal lauschen. Oh, jetzt höre ich sie nicht mehr. Da! Da drüben fährt sie. Komm schnell! Ist gut. Bitte schön. Guten Appetit. Dankeschön. Toll. Gilly! Oh nein! Warum bellst du denn, Popsi? Ah, ich verstehe. Da kommen noch zwei Kunden. Hallo, Bing. Hallo, Gilly. Hallo, Gilly. Hallo, Flop. Ihr hättet mich fast verpasst. Hallo, Popsi. Wir sind hinter euch hergerannt. In den Park rein, dann über die Brücke. Gerannt und gerannt. Dann ist euch bestimmt sehr heiß und ihr braucht dringend eine köstliche Erfrischung. Was darf es sein? Kann ich ein Karotten-Softeis haben mit Schokoladensauce, bitte? Natürlich. Aber zuerst musst du mir noch eine sehr wichtige Sache verraten. Was hast du lieber, Becher oder Tüte? Tüte mit Ohren. Sollst du haben. Und Schokolade. Hier, bitte sehr. Ein Karotteneis mit Schokoladensauce. In einer Tüte. Mit Ohren. Toll! Oh. Dankeschön. Oh, lecker. Und? Was ist mit dir? Einen deiner leckeren Früchtespieße, bitte. Du wolltest doch Schokosauce haben. Oh, richtig. Los geht's. Ein leckerer Früchtespieß mit Schokoladensauce. Kommt sofort. Hier, bitteschön. Oh, sieht köstlich aus. Danke, Gilly. Dann lasst es euch mal schmecken. Entschuldigung, Flop. Wir helfen dir beim Blumengießen. In der Tat. Bitte schön, es gibt was zu trinken. Oh, guck mal. Die Blätter? Nein, das da. Hallo. Da drin ist es dunkel. Und feucht und glibberig. Guck mal hier, Flop, ein Frosch. Oh, hallo, Frosch. Hallo, Froschi. Also wenn ich so ein kleiner Frosch wäre, hätte ich jetzt Angst vor euch. Und ihr wollt ihn doch nicht verscheuchen, oder? Nein. Hab keine Angst, Froschi. Bleib bei uns, bitte. Na los, Froschi, hüpf. Oh. Er ist echt schleimig. Und seine Augen sind glubschig. Wir behalten ihn. Hier? Wir bauen ihm ein Haus. Ja, ein Froschi-Haus. Oh, das hier wird Froschis Haus. Vorsichtig, Bing. Hier, Froschi. Wieso hüpft er nicht rein, Flop? Er muss erst überlegen. Vielleicht gefällt ihm dieser Eimer nicht als Haus, Bing. Doch,
doch, er gefällt ihm. So langsam. Guck mal, er ist in seinem Haus. Jetzt ist er mein Frosch. Hey, meiner aber auch. Kann ich ihn behalten, Flop? Das entscheidet Froschi. Wenn es ihm da nicht gefällt, hüpft er weg. Aber der Eimer ist ganz leer. Er braucht es gemütlich. Ja, er soll es schön haben. Was könnte Froschi brauchen? Essen. Ja, er braucht was zu essen. Du wartest da, Froschi. Käse? Kein Frosch isst Käse, Bing. Oh, vielleicht mag er ja Trauben. Guck mal, Froschi, Trauben. Hey, das sind meine Trauben. Och bitte, darf Froschi deine Trauben haben, Sula? Meinetwegen, aber er kriegt nur zwei. Ich habe leckeren Salat für ihn. Hier. Worauf wartet er noch? Er hat wohl Durst. Milch. Trauben, Salat und Milch. Doink, doink, doink. Flop, krieg ich jetzt meine Karotte? Bin gleich fertig, Bing. Hopp. Krieg ich jetzt meine Karotte? Hopp. Bitte sehr. Danke, Flop. Hopp. Das ist ja eine besonders knackige Karotte. Ganz besonders knackig. Ja. Möchtest du auch Milch? Milch, ja bitte. Ach, da oben. Oh, da ist sie. Milch hätten wir. Sonst noch was? Die Banane. Banane, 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 Banane. Oh, das ist eine ziemlich reife Banane. Oh, Igitt, die ist ja matschig. Sehr sogar. Die will ich nicht essen. Hey, möchtest du sie vielleicht trinken, Bing? So ein Flop-Quatsch. Man kann doch keine Bananen trinken. So? Bist du dir da auch wirklich sicher? Mickey! Mickey, der Mixer. Keiner mixt feiner und kleiner. Keiner mixt feiner und kleiner. Wollen wir was mixen? Ja. Machen wir einen Smoothie. Kann ich auf volle Kraft stellen? Später. Zuerst quetschen wir die Banane in den Behälter des Mixers. Dann gießen wir die Milch dazu. Erstmal mixen wir ganz langsam. Und dann... Volle Kraft! Du sagst es. Die Banane macht A-A. Ich glaube, das war's. Jetzt die Milch? Ja. Oh nein, die gießt nicht richtig. Stopp, stopp. Nicht gleich so viel. Ich hab's geschafft. Hopp, die Banane? Ist drin. Die Milch? Ist drin. Soll ich auf volle Kraft drücken? Erst mal langsam die Stücke zerkleinern. Weißt du, was passiert, wenn die Stücke zu groß sind? Dann macht Mickey... Also dann... Bereit, Bing? Ja. Fertig, Flop? Ja. Und los. Was war das? Irgendetwas hat im Wasser Platsch gemacht. Ich hab's auch gehört. Sehen wir nach. Tja. Oh. Da! Da ist Froschi! Hallo, Froschi! Ah. Froschi, ihm ist es wohl auch zu heiß. Ja, und er wollte auch mal im Wasser planschen. Guck mal, es gefällt ihm nicht im Wasser. Er will schon wieder raus. Ah. Na los, Froschi!
Froschi, spring raus! Er schafft es nicht allein. Oh. Hab keine Angst, Froschi. Wir helfen dir raus. Ich werde den Eimer nehmen. Ja, sehr gut. Ich lege unser Eis so lange weg. Komm schön her, Froschi. Wir müssen gut aufpassen, dass wir Froschi nicht wehtun. Oh, ist gut. Oh, er ist drin. Flop, ich hab ihn rausgefischt. Gut gemacht, Bing. Na komm, ich helfe dir. Vorsichtig, ganz langsam. Hier, lass ihn vor seinem Haus raus. Hüpf rein, Froschi. Mach's gut, Froschi. Das hätten wir. Ich hab's geschafft, Flop. Ich hab ihn gerettet. Dann ist ja alles bestens. Und jetzt endlich das Eis. Lecker, lecker, lecker. Oh. Mein schönes Eis. Oh je. Was ist denn hier passiert? Oh. Warum ist es weg? Tja, das Eis ist geschmolzen. Es ist zu heiß hier draußen. Eis muss ins Kühlfach. Oh. Und während wir Froschi geholfen haben, hat die Sonne das Eis geschmolzen. Oh. Ich hab mich so darauf gefreut. Ich auch. Ich weiß, wie du dich fühlst. Können wir uns ein neues Eis holen? Oh, das geht nicht, Bing. Gilly ist sicher weg. Komm, mal sehen, was es sonst gibt. Na gut. Hast du nicht Lust auf ein paar köstliche Himbeeren? Ich mag schon gerne Himbeeren, aber die sind nicht eisig. Nun ja, da haben wir Eis. Und Himbeeren. Flop, können wir das miteinander vermixen? Gute Idee. Mickey. Mickey, der Mixer. Keiner mixt feiner und kleiner. Keiner mixt feiner und kleiner. Na dann, die Himbeeren. Hier. Perfekt. Miam, miam, miam. Und das Eis, Flop. Äpp. Soll ich auf volle Kraft drücken? Nein, wir fangen langsam an. Ist gut. Und los! Eisige Himbeeren, yam, yam, yam. Das sieht schön eiskalt aus und fruchtig. Toll! Himbeereissaft, yam, yam, yam. Das ist ein guter Name. Ein Himbeereissaft für dich und einer für mich. Oh, lecker! Kann ich im Planschbecken austrinken, Flop? Warum denn nicht? Hallo, ich wollte heute mit Sula ins Planschbecken. Wir haben uns so gefreut. Komm jetzt, los, Bing. Ich komm ja. Komm schnell. Moment noch mal. Och, Amma. Und was auch noch sehr wichtig ist, kein Pipi ins Planschbecken machen. Ich hab doch noch nie im Planschbecken Pipi gemacht. Ich mach's auch nicht. Dann viel Spaß. Tschüss, Amma. Tschüss, Amma. Los, beeil dich. Ich liebe das Planschbecken. Und wenn wir da sind, dann platsche ich meinen neuen Ball ins Wasser. Ich trag meine Taucherbrille. Oh, ich kann sie doch jetzt schon richtig aufsetzen. Aber als wir dann da waren, war das ganze Wasser weg. Guck mal. Na, sowas. Wo ist denn das Wasser? Das Planschbecken ist noch nicht gefüllt worden. Oh, jetzt können wir nicht im Wasser spielen. Jetzt können wir gar nichts machen. Ich wollte meine Taucherbrille doch im Wasser tragen. Hier ist es langweilig. Oh, bist du sicher? Hopp. Es gibt hier zwar kein Wasser, hopp, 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 aber ein Planschbecken. Bing, man darf mit seinem Ball aber nicht im Planschbecken spielen. Das spritzt doch. Aber hier ist doch gar kein Wasser. Allerdings. Und ohne Wasser kann es auch nicht spritzen. Oh, stimmt. Dürfen wir rennen, Flop? Sicher? Ihr könnt ja auch nicht im Wasser ausrutschen. Ja! Bing, fang! Fang! Ja!
Planschbecken essen, ist es ja kein Wasser da. Dann wird ja auch nichts. Sehr guter Vorschlag. Ich mag das Planschbecken ganz ohne Wasser. Das macht viel mehr Spaß. Na, wie gut, dass wir gerade heute gekommen sind. So, wer will was essen? Ich, bitte. Ich den Bagel, oh, ja, bitte. Miam, miam. Lecker Karotte. Wenn du nicht das machen kannst, was du wolltest, kannst du was anderes machen. Das ist manchmal sogar noch besser. In einem Planschbecken ohne Wasser spielen. Das ist Bings Ding. Aber du darfst da trotzdem kein Pipi machen. Guck mal! Toll! Eine Seifenblase! Zerplopp sie! Tschu! Oh, da kommt noch eine! Die zerploppen wir! Tschup! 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 Oh, keine mehr da. Seifenblasen! Tschup! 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 Oh, schon wieder sind alle weg. So, noch ein bisschen mehr Spülmittel. Bestens. Flop, da waren Seifenblasen. Ja. Hast du es gesehen? Ja, das hab ich. Was machst du denn da, Flop? Seifenblasenlauge. Oh, und wofür? Oh, Seifenblasen. Tschup, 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 tschup. Kann ich auch mal, Flop? Klar. Hier, du brauchst einen Blasring. Kann ich bitte den orangenen haben? Na klar. Danke, Flop. Kann ich den blauen haben? Gern, hier. Dankeschön. Also, wenn ihr Seifenblasen machen wollt, müsst ihr den Ring in das Seifenwasser eintauchen und pusten. Aber nur ganz, ganz sanft. Oh, ich mach auch so eine. Ich auch. Flop, das geht überhaupt nicht. Ja, und meine auch nicht. Versucht es nochmal und pustet nicht so stark. Blast einfach ganz sanft. Seht her. Eintauchen, abtropfen und dann ganz sanft. toll! Jetzt ich. Ich auch. Oh. Eintauchen. Eintauchen. Abtropfen. Abtropfen. Und sanft pusten. Oh. Oh. Eine Seifenblase. Gut gepustet, Pando. Du kannst es. Tschup. Kann ich dir helfen? Das wäre gut. Dankeschön, Bing. Du bleibst hier sitzen, Hoppiti. Bist du bereit? Ja. Gut, dann... Los! Hui! Kann ich noch mehr helfen? Aber ja. Du hast einen nassen Po bekommen, du Dummerchen. Setz dich dahin. Socke? Klammer bitte. Klammer. Oh, die kneift ganz fest zu. Ja, das können sich Klammern nicht verkneifen. Kneif, kneif. Kneif. Prima. Kneif, kneif. Komm mal mit, Hoppiti. Guck mal. Das ist mein rotes Handtuch. Es riecht so gut. Hier, riech auch mal, Hoppiti. Oh, wie gut das riecht. Hallo, Lieblings-T-Shirt. Hallo. Hallo, gestreifte Socke. Hallo, andere gestreifte Socke. Hallo. Hallo, kneifende Klammern. Flop.
Hoppity und ich haben noch nicht Hallo zu meinem Schlüpfer gesagt. Oh. Hoppity Wusch. Oh. Hallo, Schlüpfer. Hoppla. Warum kurbelst du die Leine hoch, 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 Flop? Nun, der Wind ist stärker da hoch, hoch, hoch oben. Und so wuscht der Wind unsere Wäsche ganz schnell trocken. Guck mal, Flop, ich bin der Wind. Ein Wirbelwind. Ah. Oh, ich hab hellblau. Blau hatten wir noch nicht. Der Himmel. Oh. Der Himmel. In der Tat. Himmel. Ja, gut gemacht, Sula. Bitte lila, bitte diesmal lila. Bitte, bitte halt mal bei lila. Ah, rot. Oh, du hast schon wieder rot. Ist ganz leicht. Was macht sie? Aha. Das war's schon. Ein rotes Blatt. Ich mag Blätter. Pando. Oh, ist gut. Ich. Oh. Und schon wieder rot. Rot. Nochmal rot. Nochmal. Oh, das ist rot. Pando, wir hatten schon ein Blatt. Also gut, noch einmal drehen und danach gibt's Essen. Ja, ich bin der letzte Naturerforscher. Oh, rot. Nicht schon wieder also rot. Dann rot, rot, rot. Ein rotes Blatt. Bing, davon haben wir schon zwei. Ich kann hier aber sonst nichts Rotes sehen. Dann lasst uns alle Bing helfen, etwas Rotes zu entdecken. Ja, oh, ja, noch mehr Rot. Wo ist wohl was Rotes? Sag mal, Pieprot. Ich guck mal da. Oh, lass uns hier suchen, Sula. Ja. Oh, doch nicht. Guck mal, Sula, ich hab was Rotes gefunden. Alle mal herkommen. Bing hat etwas Rotes. Oh. Au. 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 Bing, tut es sehr weh? Was ist passiert? Au. Zeig's mir mal. Er hat sich wehgetan. Ist es sehr schlimm? Ja. Blut. Das ist was Rotes. Armer Bing. Oh. Armer, wir brauchen ein Pflaster. Ich hole eins. Ich wollte eine Himbeere abpflücken, weil die rot ist. Ich verstehe. Oh. Und du hast die Dornen nicht gesehen. Du hast nicht richtig aufgepasst, oder Bing? Hm. Nein. Das ist mir auch mal passiert, als ich klein war. Böser Himbeerstrauch. Armer Bing. So. Dankeschön, Armer. Also, wenn ich den Ast hier wegdrücke, dann kommst du an die Himbeere ran, Bing. Und achte immer gut auf die Dornen. Ich hab sie abgepflückt. Dann ist ja alles bestens, Bing. Ja, und du hast etwas Rotes eine gefunden. Himbeere. Ich bin ja auch ein guter Naturerforscher. Ich auch. Ich auch. Ihr alle. Ja. Ja. Ein Naturerforscher zu sein, macht echt Spaß. Und wenn du dabei gut aufpasst, dann wirst du auch nicht gepiekst. Die bunte Natur erforschen, das ist Bings Ding. Ich liebe Himbeeren. Hallo, Bing. Pando. Hallo, Flop. Hallo, Paula. Wir bauen eine Sandburg. Oh, darf ich helfen? Gern, das wäre prima. Darf ich, Paula? Ja, lauf los. Ja, ja, ich mach mit. Los, komm, Pando. Yippie. Dein Lastauto ist echt toll, Pando. Das ist Karl, mein Kipplaster. Man muss ihn aufziehen. Dann drückst du den Knopf und er fährt los. Oh. Kai ist umgekippt. Ich hoffe, dass ihr eine schöne Sandburg baut, bis ich wieder hier bin. Bestimmt. Bis dann. Tschüss, Paula. Karl und ich bringen den Sand. Danke, Pando. Ich mach den Eimer voll. Können wir die größte Sandburg aller Zeiten bauen, Flop? Warum nicht? Ja. Hier kommt der Sand. Toll, ganz viel Sand. Klasse, Pando. Oh, ich bring noch mehr. Oh, guck mal, das sieht gut aus. Ja, das sieht gut aus. Und nun einer da. Mhm. Hier kommt noch mehr Sand. Oh, noch mehr Sand. Danke, Pando. Braucht ihr noch mehr? Ja, wir brauchen ganz viel. Wir bauen noch eine riesige Sandburg. Ist gut. Oh. Oh. Das ist auch toll. Oh. So. Schwer.
Gut. Dahin. Sehr gut. Steht! Ja. Jetzt müssen wir sie höher bauen. So hoch. Gut, versuchen wir es. Bing, guck mal, wie viel Sand ich gebracht habe. Ja. Und abgeladen. Piep, piep. Achtung. Fertig. Los. Gut, jetzt. Vorsichtig. Guck mal, ganz hoch. Die größte Sandburg aller Zeiten. Die größte, die wir je gebaut haben. Was fehlt jetzt noch? Was gehört noch zu einer Burg? Wie wäre es mit einem Graben? Ein Graben? Ein Burggraben. Also, man gräbt einen tiefen Graben und zieht ihn rings um die Burg herum, um sie zu schützen. Ja, ein Burggraben, das machen wir. Oh, das war ein klasse Tag. Findest du nicht auch, Pando? Ja, und wie? Guck mal. Mach's gut, Bus. Tschüss, Bus. Ich bin so gern am Strand. Ich auch. Wollen wir bald noch mal hin? Oh ja, bitte. Tschüss, Bing. Pando. Du willst doch noch mit zu mir kommen. Oder willst du Bimbomelu nicht abholen? Doch, mein Bimbomelu. Oh ja, du brauchst dein Bimbomelu. Es ist schon bald Schlafenszeit. Bimbomelu! Bimbomelu, bist du hier? Wo bist du? Da wären wir. Oh, da bist du ja. Komm, wir zeigen Bimbomelu, was wir gefunden haben. Ja. Guck mal, Pando. Oh, meine Muscheln. Wie wäre es mit einem Tee, Paula? Das wäre schön. Die hier gefällt mir. Und die hier gefällt mir am allerbesten. Die habe ich gefunden, das ist meine. Dafür kannst du die haben. Die sieht aus wie eine Karotte. Eine Karottenmuschel. Yam, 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 yam. Eine für mich, eine für dich. Eine für dich. Eine für mich. Eine für mich. Eine für dich. Und der Stein ist für mich. Flop, komm mal gucken. Die mit den Streifen ist meine. Oh. Sie sind wunderschön. Oh, hier riecht es genauso, wie es am Meer riecht. Ja. Vielleicht können wir auch das Meer rauschen hören. Quatsch, mach Flop. Das Meer ist doch nicht hier im Zimmer. Mhm. Ah, hör mal. Ich kann das Meer wirklich rauschen hören. Ah. Oh, darf ich auch mal hören? Na klar. Oh, toll. Ich kann es auch rauschen hören. Hör mal. Ja. Hüpf rein. Hopp. Ich schlaf heute verkehrt rum. Oh, hier, die Muschel. Kannst du diese Muschel bitte zu Pando rüberlegen, Flop? Natürlich. So hört er morgen früh das Meer rauschen, wenn er aufwacht. Oh, da freut er sich sicher. Dann ist ja alles bestens, Bing. Hier. Happy. Schlaf gut, Bing. Träum was Schönes. Gute Nacht, Flop. Gute Nacht, Bing. Nacht, Paula. Dann bis morgen früh, Pando. Sein Bett teilen, das ist Bings Ding. Und ich musste keinen Schlafanzug anziehen.